Da haben wir wieder was. Wie der starrt. Das Knack. Boah. Boah, alter Schwede. Exorzismus des Superspielers. Krass. Wenn sich der jetzt keinen Haxen gebrochen hat, was? Zeroing 400? Shit, da seh ich erst recht nicht hin. Oder ich renn zur Stormmauer füre. Wieso? Wieso nicht? Ich sieh's doch eh von da hin. Ich sieh hin. Ja, dann. Du nicht? Nicht gut. Also, ich war ein bissel unter dir, ich seh nicht so gut hin. Ja, dann geh ich einen Baum über dir. Wow. Boah, da kommt wer! Wer ist das? Boah, shit! Wo ist denn der? Ich seh ihn nimmer. Alter. Da oben rollt einer. Wo, wo? Militärlastwagen. Militärlastwagen, die neue Serie. Militärlastwagen. Knight Industries 2014. Kit wird wiedergeboren. Als Militärlastwagen. Als Militärlastwagen. Die neue Serie Militärlastwagen, jetzt auf RTL. Genau. Mit Shia LaBeouf als David Hasselhoff. Und der Hauptdarstellerin in der Twilight-Serie. Als Bonnie. Als Bonnie. Aber ich seh keinen. Ah, jetzt fliegt einer. Ah. Das ist halt geil. Im Flugzeug, oh, der kann's auch nicht. Oh. Der Arme. Der checkt's auch nicht. Oh nein, ich bin auf ein Riff aufgefahren. Das Ding bewegt sich ja überhaupt nicht. Ja, das geht so auch nicht schneller. Oh Gott, wie schaut das aus? Da ist am Riff seine rechte Hand oben. So ganz gemütlich. Oh mein Gott. Ist das geil. Oh Gott. Das reißt sich gleich. Eject! Mein Boot fährt weiter! Warte, jetzt mit dem Ding. Boah, bist du schon dort? Da stehst du wieder Kapitän. Mhm. Der Kapitän. Boah, geht die schnell. Ja, das geht auch ganz schön. 12. Moby Dick, Bitches! Oh, Alter. Oh Gott, Scheiße. Das überleben wir nicht. Warte, ich geh mal auf, ich würd nur gerne mal schauen. Riding back as Gunner. Wie er draufsteht. Schau! Die drauf zu dir. Ich muss so aufs Klo. Ja. Ah, ich fahr schneller. Ja. Jetzt bist du der Gunner. Ah, der Wind geht. Nicht zu viel trinken. Ja, ich würd schon gern noch warten. Irgendwann muss doch wer daherkommen. Normalerweise schon. The beefy as fuck sounding gun. Ja, nach Elektro müssen mer, Harry. Mir haben net einmal Auto, gell? Elektro mit CK. Nein, mir haben net einmal Auto. Aber normal steht doch immer eins vorm Supermarkt, oder? Ja, du, ich schau einfach. Hey, da kommt der Heli. Oh shit. Jetzt geht's los. Au, bin bewusstlos. Was? Au, bin tot. Das gibt's ja net. Das kann doch net sein. Das Hauptquartier ist jetzt in keinem Lastwagen mehr, denn das wird sich platztechnisch nicht ausgehen. Aber mehr möchten wir Ihnen nicht verraten. Jetzt auf DVD und Blu-ray. Kit ist jetzt auf einem großen Schiff stationiert. Dem Nightboat. Alter, stell mir das vor, wie langweilig. Bitte, gib mir. Da kommt wer mit dem Auto. Ja, da kommt wer. Ich touch gleich die Bombe auf. Ja. Wow! Nice, Harry! Jetzt sind sie ausgestiegen. Bravo, Maxi, bravo. Gott. Ist das gut, das scheiß Klatschen. Ist das gut. Ja, wir sollten dort umgehen. Ah, shit. Wo soll man hingehen? Dort. Ah, okay, toll. Boah, ist das geil. Also, da hin. Ja, da, in die Richtung. Schon richtig verstanden, da hin. Ja, genau. Ja. Schon geil. Sollen wir den nehmen? Ich weiß nicht. Der ist schon cool. Ja, schon. Aber ich mein, ja. Uah. Alter! Was war denn das? Genau. Was hast du denn da gemacht? Und vor allem, wieso bin ich hier und du nicht? Du Penner! Scheiße. Fällt ja nix. Ah, da ist eine Mauer. Boah, da ist eine Mauer. Fuck. Voll drüber gejumpt. Nightboat. Nightboat. Blub, blub. Genau. Blub, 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 blub. Blub, blub, blub. Mauer. Ah, Mauer! Wo ist denn da keine Mauer? Oh Gott. Sind da so viele Mauern? Wer baut denn da Mauern? Keine Ahnung. Der Maurer. Der Maurer. Der Maurer. Jetzt im Kino. Oh mein Gott, das war auf das nicht gekommen, so. Den fetten Diamant in der Hand. Wieso kommen wir da erst jetzt drauf, dass Ja, das ich weiß nicht, ich hab keine Ahnung. Sorry. So geil. Das schaut so geil. Hoffentlich steht keiner hinter mir, die ihm auch gleich in die Hand nehmen. Du warst schon tot, Maxi. Also ich glaub, ich lieg oben am Dach. Ja. Wie schaust denn du aus? Ich hab en Ghillie an. Ah ja, stimmt, mir haben en Ghillie an. Was sonst? So, das ist noch freie Zeit, wenn wir draufgehen, gell? Mhm. Ah ja, überleben kann man jetzt schon mal ein bissel. Kein einziger Zombie da. Ich möcht jetzt mal. Wow, da brennt's. Ah, da sind eh schon Zombies. Ah, du liegst da hinter mir. Bist du das? Bist du das? Alter. Na? Da liegt einer mit dem Sniper. Da liegt einer. Oh shit. Ja, dann erschießen mer gleich. Wow, da sind zwei Leute. Wow. Der ist grad reingerannt. Wow. Ah, fuck. Sind das NPCs oder was? Ah, du bist das, oder? Pass auf, da links ist auch einer, pass auf. Ich glaub, das sind NPCs. Wie viel hält denn der aus, Mann? Kleidung. Ja. Geht nicht kaputt. Boah. Hey, der Reisbeutel, was killt. Unten ist auch, unten sind sie auch. Muss man aufpassen. Alter, das geht ja schon wieder gut los. Boah, shit, da schießen sie eh schon. Unten geht's zu. Hast du Granaten? Schmeiß Granaten abbi. Ja, stimmt. Ja. Ich schmeiß da in den Bereich, aber ich probier's zumindest. Passt. Go, go, go. Oh shit. Boah. Alter. Boah. Leg die nieder, Mann. Die hucken da unten. Ja, ich verfolg den Eingang ein bissel. Boah, hey, shit, ich hab jetzt echt nicht mit so einer Action gerechnet. Ja, schau du am Eingang ein bissel. Alter, wer gibt denn da so Gas? Das warst jetzt du, oder? Mit der DMR. Passt. Ja. Ja. Boah, shit. Einen hab ich erwischt, aber ich glaub, das sind NPCs. Weil die schießen schon wieder so einen Shit daher da. Ja, irgendeiner hat grad einer geredet, ich weiß nicht. Irgendeiner hat einer gelabert vorher. Ja, jetzt schon wieder. Oh mein Gott. Ja, das sind NPCs. Okay. Ja, die NPCs sind mir, ja gut, wurscht sind sie mir auch nicht, aber. Ja, die stürmen uns jetzt dann. Ah, da rennt einer bei der Wand. So, kommt einer. Fuck! Ich muss. Oh, shit! Bin tot. Du, ja. Der dreckige Dan. Ist der aufgekommen, oder was? Ja. Fuck, ich hab das Glas nicht durchschießen können, es ist nicht gegangen. Okay, ja. Aber einen Spitzkopf Larry haben wir umgebracht, glaub ich, oder einen Reisbeutel. Shit. Von denen. Fuck, Alter, das ist ein Clan, DZW. Das ist ein Clan, ja. Und das war wahrscheinlich in einer Burg. Ja. Wir locken uns ein, das gibt's doch nicht. Weißt, oh, es wird eh nix los sein. Wir sind dann mitten im Krieg aufgewacht, das kann doch wohl nicht sein. Oh, nice, nice.